Wahrscheinlich schon. Was ist dein Ich habe Lieblingsessen schon lange Leipzig? aufgenommen, schon seit etwa 20 Minuten, nein, seit 3 Minuten. Also ich weiß nicht, was ich jetzt. Aber wenn ich das jetzt alles reinschneide, das Video. Es wird Also, jetzt ein das ist mir komplett grad beschissenes Video. Ich habe zwei Kills. Ah, Ja, alle also, gegen. Nein, Du bist ich kann gegen den fucking GHG gestorben. Ach Mann, scheiße. Und ich gehe jetzt das Bett bauen. Was Nein, denkst du, wenn ich das schaffe? Du bist jetzt nicht schlecht. Also, würde ich jetzt Da nicht musst du meinen Skin reinmachen. Dann, wenn ich es schaffe, ja, dann mache ich es sicher nicht. Jetzt kehrt sie gerade um. So ein grusiger Skin. Hä? Die machen ja gar nicht. Also ich meine, Warte kann gar mal. Ich gehe jetzt das abbauen, das Bett. Nein. Ich hasse. Ah, du bist Oh mein auch- Super. Ja, Über uns. jemand muss ja auf dich aufpassen. Oh Gott, unser Oh mein Bild. Gott, ach, das ist ein Gegner. Mann, ich kann da Ah, gar unsere nicht Bild. unterscheiden. Und unser Bett ist auch weg, scheiße. Boah, ich wette, nachher hast du das ganze Video voller Lags, weil. Keine Ahnung. Und jetzt sehe ich sogar noch den da, schau. Nein, warte, ich komme. Ach nein! Der kommt ja gar kein Hilft Knockback über. Das ist mein Kill. Alle, wir müssen sie absolut carryen. So ein Ding. Ja, super, das ist eigentlich mein Kill gewesen. Soll ich mich jetzt einfach noch? Nein, oder? Gell, wenn Achtung, gelb. Ja, alle, ich habe noch zwei Herzen. Ich habe dich vor absolut müssen. Ja, du verlierst noch gegen Also, die. ich weiß gar nicht, wo sie sind. Mein Kill. Ja, kann ich ganz pushen, oder? Ja, dann Abfahrt, aber du musst schauen, der ist Ich komme jetzt fick auch, dich an. weil. Nein, alle, du bist gegen den Palutenskin gestorben. Oh mein Auch Ah, das bist wieder irgendjemand. Bin ich. Boah, das ist sicher der echt kann. Mann, ich kann nicht hotkeyen. Mann, ich Also kann doch, nicht nein, Minecraft leid. spielen. Ich bin tot. Oh mein Gott, du bist so schlecht. Was für ein Bastard. Survival Games könnten wir spielen. Ja, spielen wir Boah, ich hasse so. Survival Games, aber mach um. Laufen links über. Hast du Masken an? Was? Hast du Masken an? Ah, das? Sie hat Ich weiß einen einfach, was Iron das Man Anzug an. ist. Ich wollte auch. Oh mein Gott, Eisenschwert, Gap, Ja, ich kann gar nichts. Ja, ist gut, dass. Ah, okay, sie laufen. Also ich weiß nicht, was das ist. Ich habe irgendetwas. Ich habe ein cooles Skin wollen machen. Und das ist rausgekommen. Ich kann immer noch nicht. Kein Gut, Stuff. dass ich mein Skin nicht selber gemacht habe. Ich kann auch nichts. Oh, etwas, ich Also, kann gar schau nichts. da, nimm das, nimm einfach alles. Ich brauche gar nichts. Ich habe keine Waffe. Ich habe auch nur eine Holzangst. Da ab in die Höhle. Nein! Mann! Ich Da hat eh nur Rüstung Oh gehabt. mein Gott, sorry. Warte, da essen. Danke. Doch, du bist eine Kiste. Wenn da jetzt ein Schwert ist, bin ich cool. Da ist kein Schwert drin. Sie hat einfach die beste Rüstung, aber keine Waffe. Ja. Ja gut, ich kann jetzt auch nicht unbedingt schlechte Rüstung. Also wisst ihr, wie man da rauskommt? Ich habe noch nie Ah, Survival Scheiße, Games bin wieder gespielt. reingesprungen. Nee, doch, ich habe sicher schon mal gespielt, aber ich habe nicht richtig gespielt. Schwimmen hinterher! Oh Mann. Man kann sich doch da bei der Amboss rausbagen, ja. Ja, kann man. Braucht jemand noch Chain Leggings? Nö. Komm Boah, rauf. Ich kann nicht mal auf die. Ah, Elio. Ich komm da nicht mal! Oh. Komm. Ah, da jetzt. Ey, da jetzt das Holzschwert. Danke vielmals. Ich sehe einfach immer noch keinen Gegner. Was machen die da hinten? Ja, Mensch, ich weiss das. Ich habe ja keinen Kompass. Nevermind. Jetzt sind noch zwei Führungen da. Wir haben noch gar nichts geschafft. Jetzt müssen wir die mal. Jetzt müssen wir die mal. Jetzt Ich können wir nehme die sie. mal holen. Oh Nein, nein, ich das ist hab keine Lust. ein Nein, Ich drücke nein, den nein, jetzt, nein. komm. Schau, ah Mann, wie dumm. Ich drücke den jetzt, schau. Oh Mann. Und der hat das Dia-Schwert. Schau, ich habe ihn fast getötet. Nein! Ich bin tot, ihn nicht kann nichts gekillt, mehr aber machen. fast getötet. Er hat nur noch 3,5 Herzen gehabt. Also was für Kids nehmen dir? Keine Ahnung. Assassine. Ja, ich Im Assassinen. Immer ein bisschen Tank. Tank. Das ist anfängerfreundlich. Glaub. Ach, Ja, ich bin jetzt auch kein Pro, aber weißt du, was ich meine? Ja, da Ich ist noch schon. lustig und so, da in dieser Kiste. Also, Jetzt kommen- soll jetzt kein kommt Pro. der noch. Ich gehe Auch jetzt da meine rauf. Zuschauer. Also Veganer. Nein, mach nicht alleine, das kommt nie Nicht gut. persönlich, sondern. Da guck ich Oh durch mein das. So. Ja gut. Brauche ich nicht. Okay, doch, vielleicht schon. Ah Mann! Oh mein Gott, was Mach ein, du. macht die? Voll Oh aber. mein Gott. Was? Nein! Bist du das? Nein. Nein! Nein, Nein. ich kann Nein. Nein! Ja, komm. Dummheit. Ey, die Enderperle war absolut legendär gewesen. Die ist halt einfach, ich habe die einfach aufgeschossen so. Ah, wieso Was geht der für schon in eine die Mitte? Schau, ich bin nicht mal Bedwars spielen. Absolute Meisterleistung. Da Partias. Ja, was soll ich jetzt mit dem? Ey, Gegner, gell? So, ich drücke dir jetzt. Der eine Es ist- macht hat keinen Sinn, sechs wenn ihr bis alle sechs. so wir Hey, die haben aufeinander das los. Ding, Oh mein Gott, ich hab's überlebt. Nein! Oh mein Gott, Die ich bin Enderperle. tot. Nice, das war. Danke fürs Zuschauen. Das wär's jetzt gewesen mit dem auf dem Kanal von dem Alexen. Viel Spaß noch weiterhin. Checkt gerne die anderen Videos ab. Das war's gewesen. Danke vielmals. Auf Wiedersehen.